Bonjour zusammen, heute wollen wir zum Barriges. Eber, wo sich nicht nur natürliche Hochschnitt bekümmert, aber auch künstliche. Wenn man nämlich seine Haare verliert, weil man krank ist zum Beispiel, kann es arisch störend sein. Das ist auch der Fall vom Coiffeur, den wir heute treffen. Er hat sich in Barriges spezialisiert und wie die uns sehen, sehen wir gleich. Bonjour Tania, vous allez bien? Merci. Voilà, vous pouvez me suivre. Man geht in ein gewöhnliches Salon hin, aber das Rendezvous findet im hinteren Büro statt. La Tanja, ich kann den Platz nehmen. Ja, merci. Tanja kennt den Weg schon seit 5 Jahren. Voilà. Was machen wir schön? Ich würde gerne ein bisschen changieren, Marc. D'accord, wollen wir etwas anderes schauen? Ja, warum nicht? Ein bisschen selben Stil Vielleicht oder eine andere Form? eine andere Form? Ja, D'accord. ich würde es schon gerne probieren. Machen wir mal. Ja. Die Kundin hat eine schwere Behandlung hinter sich, die sie vor 9 Monaten hat aufhören können. Bei der Tanja geht alles. Ich bin krank seit 5 Jahren, bei Cancer kolorektal, métastasik pulmonaire. Und wie haben sie mir gesagt, ich verliere die Haare nicht. Und après 2 Traitements Chemio habe ich sie verloren. Ich konnte nicht mit einem Foulard herumlaufen. Foulard ist Signe der Krankheit und ich habe nicht gewollt, dass man es sieht. Und der Marc hat mir gesagt, jetzt müssen wir kämpfen und mit einer Barrique sieht man gar nichts. Andere Frauen kommen auch zum Coiffeur, brauchen 2-3 Stunden für so Vorspann und in 10 Minuten hast du alles gemacht. Voilà. Der Coiffeur hat das Institut Capillaire in seinem Salon 1996 aufgemacht. Er weiß, was der Kunde passt, weil er selber 2 Hautkrebs durchgemacht hat, mit 25 und 45 Jahren und selber Barriques getragen hat. Durch das, dass ich selber dadurch bin, ich erzähle auch ein bisschen meine Geschichte und das bringt viel gute Sachen. Nämlich manchmal, wenn eine Person kommt, die nicht voll ist und ich erzähle meine Geschichte, also, der hat es gepackt, der sieht nicht so laut aus, warum soll ich nicht abhaken? Und das bringt immer wieder etwas. Leute, die gegen den Krebs kämpfen, sind ein grosser Teil der Kundschaft. Sonst kommen auch Frauen und Männer mit Haarausfall oder Glotzproblemen. Sie kommen an der Trasse, nous avons un cabine d'eau, on va les recevoir individuell und en Indiskretion, das ist auch wichtig. Nämlich, es hat nicht gerade jeder Lust, dass man sieht, dass kein Haar mehr hat für alle Leute. Verschiedene Techniken wurden vorgeschlagen, mit oder ohne Klebstoff, für hochwertige Barriques mit natürlichem oder künstlichem Haar. Ihr Preis von 350 bis 700 €, manchmal mehr. Die Kunden müssen regelmäßig kommen für die Pflege. Ich habe jetzt ein System genommen von der Glaub, wo du 14 Tage kannst behalten ohne ausziehen. Okay. Du kannst unter die Dusche mit, du kannst in die Piscine mit, du kannst alles machen mit. Danke. Ich finde mich besser. Ich habe auch weniger Sinusite. Wenn ich sehe, ich meine, es sind meine Haare, obwohl es sind falsche, aber das ganze Ding sind meine Haare. In manchen Fällen, wie bei Krebs oder Alopecia, wurden die Kosten von der Sécurité sociale übernommen. Für die Barriques den meisten Leuten zugänglich zu machen, haben Marc Lüttmann und seine Frau Laura eine Website entwickelt. Sie verkaufen 6000 Exemplare von deutschen Herstellern jedes Jahr und sind Leader in Frankreich. C'est tout à fait une autre démarche. Ça va vraiment répondre à des personnes soit qui sont de la génération Internet, qui sont à l'aise avec l'outil, mais pas que. Ça répond énormément à des personnes qui se sentent, qui sont seules, qui n'ont pas forcément accès ou la possibilité de se déplacer, qui ont un besoin justement qui ont un complexe, une gêne, qui ont besoin en fin de compte d'avoir accès à une solution. Und wenn die Barriques mal nicht nötig sind, kommen die Kunden oft mit Plaisir in den Frisiersalon, diesmal vor aller Augen. Kurz soll es für Sie sein, kurz und bindig. Nathalie Stey, Journalistin, ist unser Gast bei Frach oder Fresh.
heiße Nathalie Stey. Ich bin Journalistin und wohne im Corusbari. Bist du frech oder frisch? Ich bin alle zwei, frech und frisch. Ich bin frisch geboren und jetzt bin ich mehr frech. Warum bist du Journalistin geworden? Oh Jesus Gott, das ist eine lange Geschichte. Ist Jury deine Spezialität? Es ist meine Spezialität 20 Jahre lang gewesen. Ich habe es noch im Herz. Kurz oder lang? Kurz und bündig. Wie deine Artikel? Sind sie kurz? Ja. Wo hast du Elsässisch gelernt? Ich habe Elsässisch mit meinen Eltern gelernt. Die haben immer Französisch mit uns geredet, aber haben Elsässisch zwischen uns geredet, dass wir nicht verstehen und wir verstehen alles. So. Was ist das Wichtigste für dich im Leben? Singen. Singst du? Ja. Halleluja, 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 Halleluja. Schön!